Psalm 106. Halleluja! Preist Jahwe! Dankt Jahwe, denn er ist gut. Seine Güte hört niemals auf. Wer kann die Machttaten Jahwes nur nennen, gebührend würdigen seinen Ruhm? Wie glücklich sind die, die sich halten ans Recht, die jederzeit tun, was er will. Denk an mich, Jahwe, wenn du deinem Volk deine Zuneigung zeigst. Komm mit deiner Hilfe dann auch zu mir, damit ich das Glück der Erwählten sehe, die Freude deiner Nation, und juble mit allen, die dir gehorchen. Wir haben gesündigt samt unseren Vätern. Wir haben uns vergangen, sind gottlos gewesen. Unsere Väter in Ägypten begriffen deine Wunder nicht. Sie vergaßen die vielen Beweise deiner Gnade. Schon am Schilfmeer widerstrebten sie dir. Wegen seines Namens rettete er sie, um seine Macht zu demonstrieren. Er bedrohte das Schilfmeer, da wurde es trocken. Er führte sie durch die Fluten wie auf einem Wüstenboden. Er rettete sie aus der Gewalt des Hassers. Er löste sie aus Feindes Hand. Das Wasser bedeckte ihre Bedränger. Nicht einer von ihnen blieb übrig. Da vertrauten sie seinen Worten, besangen wiederholt seinen Ruhm. Doch schnell vergaßen sie seine Taten, warteten nicht auf seinen Rat. Sie gierten begehrlich in der Wüste, versuchten Gott in der Öde. Da gab er ihnen, was sie verlangten, und schickte Magersucht in ihre Seele. Sie empörten sich gegen Mose im Lager, gegen Aaron, den Heiligen Jahwes. Da wurde Datan von der Erde verschlungen, die Gruppe Abirams von Erdreich bedeckt. Feuer flammte auf in ihrer Gruppe und verzehrte die rebellische Horde. Sie machten ein Stierkalb am Horeb, beugten sich vor einem gegossenen Bild. Sie vertauschten ihre Herrlichkeit mit dem Bild eines grasfressenden Rinds. Sie vergaßen Gott, ihren Retter, seine großen Taten in Ägypten, seine Wunder im Land der Nachkommen Hams, sein furchtgebietendes Tun am Schilfmeer. Jetzt sprach er davon, sie auszurotten. Wäre da nicht Mose gewesen, sein Erwählter? Der trat in die Bresche vor ihm, um abzuwenden seinen lodernden Zorn, so daß sie nicht ausgelöscht wurden. Dann verschmähten sie das herrliche Land, denn sie glaubten seinem Wort nicht. Sie murrten in ihren Zelten, hörten nicht auf die Stimme Jahwes. Da schwor er mit erhobener Hand, sie in der Wüste niederzustrecken und ihren Nachkommen in alle Welt zu zerstreuen, sie zu zersprengen unter die Länder. Sie hängten sich an Baal Peor und aßen die Opfer von toten Götzen. Sie reizten ihn zum Zorn mit ihrem Tun, und plötzlich kam das Unheil über sie. Da trat Pinhas vor und übte Gericht. So kam die Plage zum Stillstand. Das wurde ihm als Gerechtigkeit angerechnet, auch seinen Nachkommen für alle Zeit. Am Wasser von Meriba erregten sie seinen Zorn, und Mose ging es übel ihretwegen. Sie hatten ihn so sehr gereizt, dass er sich zu unbedachten Worten hinreißen ließ. Sie rotteten die Völker nicht aus, die Jahwe ihnen genannt hatte. Sie vermischten sich mit ihnen
und nahmen ihre Gebräuche an. Sie dienten ihren Götzen, und die wurden ihnen zur Falle. Sie opferten ihre Söhne und ihre Töchter den Dämonen. Sie vergossen unschuldiges Blut, das Blut ihrer Söhne und Töchter, die sie den Götzen Kanaans schlachteten. So wurde das Land durch Blutschuld entweiht. Sie wurden unrein durch ihr Tun, sie hurten durch ihr Treiben. Da entflammte Jahwes Zorn gegen sein Volk. Er verabscheute die, die ihm gehörten. Er lieferte sie an fremde Völker aus, ihre Hasser durften über sie herrschen. Ihre Feinde unterdrückten sie, sie beugten sich unter ihre Gewalt. Viele Male rettete er sie, aber sie blieben starrsinnig bei ihrem Plan und versanken in ihrem Vergehen. Doch er sah ihr Elend an, als er ihre Schreie hörte, dann dachte er wieder an seinen Bund, in seiner grenzenlosen Güte reute es ihn. Bei denen, die sie verschleppten, ließ er sie Erbarmen finden. Rette uns, Jahwe, unser Gott! Sammle uns aus den Nationen, dass dein heiliger Name gepriesen wird und wir uns deines Lobes rühmen. Gelobt sei Jahwe, der Gott Israels, in alle Zeit und Ewigkeit. Das ganze Volk sage: Amen. Halleluja. Das fünfte Buch der Psalmen. Psalm 107. Preist Jahwe, denn er ist gut. Ja, seine Güte hört niemals auf. So sollen sagen die Erlösten Jahwes. Er hat sie aus der Gewalt des Bedrängers erlöst, aus fremden Ländern wieder heimgebracht, vom Osten und vom Westen her, vom Norden und vom Meer. Sie irrten umher in wegloser Wüste, eine Stadt als Wohnort fanden sie nicht. Von Hunger und Durst gequält, schwand ihnen das Leben dahin. Sie schrien zu Jahwe in ihrer Not. Der rettete sie aus ihrer Bedrängnis. Er brachte sie auf den richtigen Weg und führte sie zu einer bewohnbaren Stadt. Sie sollen Jahwe preisen für seine Gnade, für seine Wunder, die er an Menschen tut. Denn er hat den Verdurstenden zu trinken gegeben, den Hungernden gute Nahrung verschafft. Die in Dunkelheit und Finsternis lebten, gefesselt in Elend und Eisen, sie hatten den Worten Gottes getrotzt und den Rat des Höchsten verachtet. Nun beugte er ihren Trotz durch harte Schläge, sie lagen am Boden und keiner half. Sie schrien zu Jahwe in ihrer Not. Der rettete sie aus ihrer Bedrängnis, führte sie aus dem Dunkel heraus und zerbrach ihre Fesseln. Sie sollen Jahwe preisen für seine Gnade, für seine Wunder, die er an Menschen tut. Denn er hat die Tore aus Erz zerbrochen und eiserne Riegel zerschlagen. Die Törichten litten wegen ihres Treuebruchs und wegen ihrer Sünden. Sie ekelten sich vor jeder Speise, sie standen direkt vor dem Tod. Sie schrien zu Jahwe in ihrer Not. Der rettete sie aus ihrer Bedrängnis, schickte sein Wort und heilte sie und bewahrte sie so vor dem Grab. Sie sollen Jahwe preisen für seine Gnade, für seine Wunder, die er an Menschen tut. Sie sollen Dankopfer bringen, jubelnd erzählen, was er tat.
die das Meer mit Schiffen befahren, ihre Arbeit auf dem weiten Wasser tun. Sie sahen die Werke Jahwes, seine Wunder in der Tiefe. Wenn er sprach und einen Sturm bestellte, der die Wellen in die Höhe warf, so daß sie himmelwärts stiegen und in die Tiefen sanken und ihre Seele vor Angst verging. Wie Betrunkene schwankten und taumelten sie, sie waren mit ihrer Weisheit am Ende. Sie schrien zu Jahwe in ihrer Not, der rettete sie aus ihrer Bedrängnis und brachte den Sturm zur Stille, daß die Wellen sich legten. Sie freuten sich, daß es still geworden war, und er führte sie in den ersehnten Hafen. Sie sollen Jahwe preisen für seine Gnade, für seine Wunder, die er an Menschen tut. In der Versammlung des Volkes sollen sie ihn rühmen, in der Sitzung der Ältesten ihn loben. Er konnte Ströme zur Wüste machen und Wasserquellen zu dürrem Land, fruchtbares Land zur salzigen Steppe, wegen der Bosheit seiner Bewohner. Er konnte auch Wüsten zum Wasserteich machen, Trockenland zu Wasserquellen. Er siedelte dort die Hungernden an, sie gründeten einen Wohnort, bestellten die Felder und legten Weinberge an und brachten reiche Ernten ein. Er segnete sie, und sie vermehrten sich sehr, auch ihr Vieh verminderte sich nicht. Dann wurden sie geringer an Zahl, bedrückt durch Unglück und Kummer. Er goss Verachtung über Edle aus, ließ sie irren in wegloser Wüste. Er holte den Armen aus dem Elend heraus, ließ wie Herden ihre Sippen wachsen. Die Aufrichtigen sehen es und freuen sich, und alle Falschen müssen verstummen. Wer weise ist, soll sich das merken und die Gnadentaten Jahwes verstehen. Psalm 108. Ein Psalmlied von David. Gott, mein Herz ist bereit. Ich will singen und spielen. Wach auf, meine Ehre! Wach auf, Harfe und Zither! Ich will das Morgenrot wecken. Vor allen Völkern will ich dich preisen, dir spielen vor den Nationen. Denn deine Güte reicht bis zum Himmel, deine Treue bis zu den Wolken. Zeig dich erhaben über den Himmel, Gott! Deine Herrlichkeit überstrahle die Erde, damit befreit werden, die du liebst. Greif ein mit starker Hand und antworte mir. Aus seinem Heiligtum antwortet Gott. Jubelnd werde ich Sichem verteilen und die Ebene Sukkot vermessen. Gilead ist mein und auch Manasse gehört mir. Der Helm auf meinem Kopf ist Ephraim, und Juda ist mein Herrscherstab. Moab muß mir als Waschschüssel dienen, und auf Edom werfe ich meinen Schuh. Ich juble über das Philisterland. Wer wird mich zur Festungsstadt bringen, und wer führt mich nach Edom hin? Hast du uns nicht verworfen, Gott? Ziehst nicht mit unseren Heeren aus? Schaff uns Hilfe vor dem Bedränger. Menschenhilfe nützt ja nichts. Mit Gott vollbringen wir Großes, denn er wird unsere Feinde zertreten.
Psalm 109. Dem Chorleiter. Ein Psalmlied von David. Gott, den ich lobe, schweige doch nicht, denn sie reißen ihren gottlosen Mund, ihr Lügenmaul gegen mich auf und lügen mir ins Gesicht. Mit gehässigen Reden umringen sie mich und bekämpfen mich ohne Grund. Für meine Liebe feinden sie mich an, doch ich bleibe stets im Gebet. Sie gaben mir Böses anstelle von Gutem und Hass anstelle von Liebe. Bestellt einen Gottlosen gegen ihn, ein Ankläger stehe an seiner Seite. Stellt er sich dem Gericht, werde er schuldig gesprochen. Selbst sein Gebet gelte als Sünde. Er soll möglichst früh sterben, und seine Stellung soll ein anderer bekommen. Seine Kinder sollen Waisen werden, seine Frau eine Witwe. Ja, endlos umherirren sollen seine Kinder, betteln und ihre Trümmer absuchen. Der Gläubiger umstricke alles, was er hat. Ein Fremder plündere den Ertrag seiner Arbeit. Es soll keinen geben, der freundlich an ihn denkt, keinen, der seinen Weisen gnädig ist. Seine Nachkommen soll man vernichten, sein Name erlösche im nächsten Geschlecht. Nie vergesse Jahwe die Schuld seiner Väter. Die Sünde seiner Mutter bleibe ungesühnt. Nichts davon soll Jahwe vergessen. Er lasse ihr Andenken von der Erde verschwinden. Weil er nicht daran dachte, gnädig zu sein, hat er den Armen und Hilflosen gejagt und wollte den Verzweifelten töten. Er liebte den Fluch, so treffe er ihn. Er wollte keinen Segen, so bleib er ihm fern. Er zog den Fluch an wie ein Hemd, so dringe er wie Wasser in sein Inneres, wie Öl in seine Gebeine. Er soll ihn bedecken wie ein Gewand, ihn wie ein Gürtel umschließen. So soll Jahwe mit meinen Feinden verfahren, mit denen, die mich verleumden. Aber du, Jahwe, mein Herr, tu mir, was deinem Namen entspricht, denn deine Gnade ist gut. Reiß mich heraus, denn ich bin elend und hilflos, im Innersten verwundet. Wie ein Schatten, der sich streckt, gehe ich hin, wie ein Insekt schüttelt man mich ab. Vom Fasten zittern mir die Knie, mein Körper fällt vom Fleisch. Ich bin ihnen zum Gespött geworden. Wenn sie mich sehen, schütteln sie den Kopf. Hilf mir, Jahwe, mein Gott! In deiner Gnade rette mich! Lass sie erkennen, dass es deine Hand war, dass du es so getan hast. Sie mögen fluchen, du aber segnest. Greifen sie mich an, müssen sie scheitern, und dein Diener darf sich freuen. Lass meine Feinde sich in Schande kleiden, ihre Schmach sei wie ein Mantel für sie. Mit lauter Stimme will ich Jahwe preisen, mitten in der Menge will ich ihn loben, denn er steht dem Armen zur Seite, um ihn vor seinen Richtern zu retten. Psalm 110. Ein Psalm von David. So spricht Jahwe zu meinem Herrn: Setz dich zu meiner Rechten hin, bis ich deine Feinde zum Schemel für dich mache, auf den du deine Füße stellst. Dich hat Jahwe zum König gemacht.
von Zion aus herrsche über den Feind. Dein Volk kommt willig, wenn deine Macht erscheint. Geschmückt wie der Tau in heiliger Pracht kommt deine junge Mannschaft zu dir. Jahwe hat geschworen und bereut es nicht. Du bist mein Priester für ewige Zeit, so wie Melchisedek es seiner Zeit war. Der Herr wird dir zur Seite stehen, der am Tag seines Zorns Könige zermalmt, der Gericht hält über die Völker der Welt. Er füllt alles mit Leichen und zerschmettert das Haupt, das sich über die Lande erhebt. Er trinkt aus dem Bach neben dem Weg, er hebt sein Haupt und erringt den Sieg. Kapitel 22, Vers 1. Ein guter Name ist besser als großer Besitz, Beliebtheit besser als Silber und Gold. Vers 2. Der Reiche und der Arme begegnen sich. Der sie alle schuf, ist Jahwe. Vers 3. Der Kluge sieht das Unglück voraus und bringt sich in Sicherheit. Der Unerfahrene geht weiter und wird bestraft. Vers 4. Der Lohn von Demut und Furcht vor Jahwe ist Reichtum, Ehre und erfülltes Leben. Vers 5. Der Weg des Falschen ist voll Haken und Schlingen. Wer sein Leben liebt, meidet ihn. Vers 6. Gewöhne den Jungen an seinen Weg, dann bleibt er auch im Alter dabei. Vers 7. Der Reiche hat die Armen in seiner Gewalt. Der Schuldner ist seines Gläubigers Sklave. Vers 8. Wer Unrecht sät, wird Unheil ernten. Der Stock beendet seinen Übermut. Vers 9. Wer Güte zeigt, wird gesegnet sein, denn er teilt sein Brot mit den Armen. Vers 10. Vertreibe den Spötter, dann zieht auch der Zank fort. Das Streiten und Schimpfen hört auf. Vers 11. Wer ein reines Gewissen liebt und gewinnend reden kann, den nimmt der König zum Freund. Vers 12. Die Augen Jahwes bewachen das Erkennen, doch die Worte des Falschen fegt er hinweg. Vers 13. Der Faule sagt: Ein Löwe ist draußen, der bringt mich um mitten auf dem Platz. Vers 14. Eine tiefe Grube ist der Mund der fremden Frau. Wen Jahwe strafen will, der fällt hinein. Vers 15.
Hat ein Kind nur Dummheiten im Kopf, entfernt man sie durch die Rute der Zucht. Vers 16. Wer den Armen unterdrückt, mehrt dessen Besitz. Wer dem Reichen gibt, macht ihn arm. Vers 17 bis 21. Hör mir zu. Vernimm die Worte von Weisen und nimm dir mein Wissen zu Herzen. Es ist gut, wenn du sie auswendig lernst, damit du sie jederzeit hersagen kannst. Ich belehre dich heute, damit du Jahwe vertraust. 30 von diesen Lehren schrieb ich dir auf, Ratschläge, gut und begründet. Sie zeigen dir, wie redlich Wahrheit ist, damit du dem, der dich schickte, zuverlässige Antwort bringst. Lehre 1, Vers 22 bis 23. Beraube nicht den Schwachen, der sich nicht wehren kann, und benachteilige nicht den Hilflosen vor Gericht. Jahwe schützt die Schutzlosen. Wer sie beraubt, dem raubt er das Leben. Lehre 2, Vers 24 bis 25. Lass dich nicht mit einem Zornigen ein, und vom Hitzkopf halte dich fern. Sonst gewöhnst du dich an seine Unart und bringst dich selber zu Fall. Lehre 3, Vers 26 bis 27. Sei nicht unter denen, die sich durch Handschlag verpflichten, die Bürgschaft leisten für fremde Schuld. Denn wenn du dann nicht bezahlen kannst, pfändet man selbst dein Bett. Lehre 4, Vers 28. Verrücke die uralte Grenze nicht, die deine Väter dem Grundstück gesetzt. Lehre 5, Vers 29. Siehst du einen, der tüchtig ist in seinem Beruf? Königen wird er dienen und nicht irgendwelchen, die niemand kennt.